Ein auffälliges Merkmal von Elefanten sind ihre Stoßzähne. Elfenbein ähnelt vom Aufbau einem Knochen, einer Verbindung aus mineralischem und organischem Material. Stoßzähne sind extrem verlängerte Schneidezähne, die zur Spitze hin immer fester und härter werden. Etwa ein Drittel des Zahns liegt im Inneren des Kiefers und ist hohl. In diesem Hohlraum befindet sich ein nervenreiches Weichgewebe mit Blutgefäßen, das sich bis in den sichtbaren Teil des Zahns als feiner Nervenkanal fortsetzt. Ein großer Teil des Elefantenzahns ist also lebendig und schmerzempfindlich. Der Zahn wächst lebenslang. Elefanten brauchen ihre Stoßzähne bei der Nahrungsaufnahme, aber auch zur Verteidigung.